Leuchtender Tannenbaum am Weihnachtsmärit zu Murten. Ja, vor lauter Motivation geht das Mikrofon weggeschossen. Es war vor etwa 2 Jahren gewesen. 3 Jahre, vielleicht auch 4 Jahre. Ich weiß es nicht mehr genau. Dann habe ich nämlich dem Joel eine Aufgabe gestellt. Und die Aufgabe, die hat ziemlich ein schreckliches Ende genommen. Und zwar fängt das schon am Anfang vom Video an. Mit diesem Bild hier, meine Damen und Herren. Genau, ihr seht es richtig, das ist der Joel Rätz, aka der Wiederschauen, ein semi-bekannter TikToker, der jetzt einer Kleidermarke unterwürfig ist. Ich zeige euch mal nur, schau, nur alles bis zum Intro. Last Christmas you gave me my heart. Es war der schönste Abend von meinem Leben gewesen, weil ich bin verantwortlich dafür, dass er das hat müssen machen. Noch mal kurz zum Verständnis: Ich habe früher mit dem Joel ein Format gehabt, das heisst Play the Challenge. Da haben wir uns gegenseitig Challenges gestellt, die wir müssen machen. Und das war eine von denen gewesen. Also wir haben noch zwei, drei andere, wo ich dann gerne ein anderes Mal noch darauf reagieren kann, weil ich die alle schon länger nicht mehr gesehen habe. Play the Challenge Xmas Special. Guten Abend, meine Damen und Herren, und herzlich willkommen hier am Murtner Bahnhof. Was, der sieht aus wie jetzt, müsst ihr nicht noch übertreiben da. Total gelogen. Und oh nein. Alles, was jetzt in den nächsten 2 Minuten folgt, ist definitiv nicht gestellt. Ich wiederhole, nicht gestellt. Es ist alles so real passiert, wie ihr jetzt gerade seht. Nein, er hat die Kameras natürlich vorher noch nicht gesehen. Man sieht auch nicht im Hintergrund hier einen von den anderen zwei, also einer von den zwei Kameramännern stehen. Es ist nicht so, als ob der zweite Kameramann einfach neben einem Pfosten gestanden ist, mit so einer Kamera auch gefilmt hat. Man hat doch einfach ein Intro gebraucht für das Video. Now the jingle hop has begun. Jingle Bell, Jingle Es ist die schönste Oh, Zeit schade. vom Jahr. Die Menschen sind glücklich, es gibt feines Essen und es gibt Geschenke. Es gibt Geschenke. Soll ich dir jetzt ein Geschenk machen oder was? Nein, ich habe nämlich ein Geschenk für dich. Alter. So, ist so ein bisschen aus Entschuldigung für so die letzten Challenges, die ich gemacht habe, Weihnachtszeit. Ja, das hat extra meine Mami müssen einpacken, weil ich absolut kein Geschenk einpacken kann. Das ist etwas von diesen Sachen, die ich nie die Stange bekomme. Es ist so eine schöne Zeit, das ist so ein Geschenk für dich. Hure geil. Das Geschenk ist überhaupt nicht geil gewesen. Ja, das Geschenk ist. Für mich ist es das beste Geschenk gewesen, das ich ihm schon jemals gemacht habe. So, alles Das Gute ist zur fucking Weihnachten. Ernst. Was, bist du nicht zufrieden mit dem Geschenk? Das ist fucking ernst. Was ist nicht gut? Jetzt ganz ehrlich, es ist nicht mehr lustig. Warte, wir machen einen Schnitt und dann hast du das Kostüm an. Und Schnitt. Und du hast das Kostüm jetzt an. Es sieht also wirklich Das Kostüm war einfach legendär gewesen. Es kommt noch viel besser, jetzt müsst ihr schauen. Es Ja. kennt mich hier jeder. Jetzt ist es noch besser. Leuchtender Tannenbaum am Weihnachtsmärit zu Murten. Ja, vor lauter Motivation geht das Mikrofon weggeschossen. Wie ein Weihnachtsbaum siehst du jetzt. Und da töne ich einfach, wie wenn ich stockbesoffen wäre. Ich habe noch nichts getrunken, ich schwöre es, dann, als ich das gefilmt habe, habe ich noch keinen Schluck Alkohol gehabt. Aber wenn ich mal los ist, dann brauchen wir nicht so jeden. Wie ein Weihnachtsbaum siehst du jetzt schon mal aus. Sorry, kannst du Deutsch? Ja. Das ist eben das Problem, wenn man im Kanton Freiburg wohnt, meine Damen und Herren. Die Frage: Kannst du Deutsch? Ich brauche von dir einen lustigen Weihnachtsvers. Mal, ich glaube, ich weiss noch wo. Warte. Sami, Samichlaus, du lieber Mann, gib mir doch dein Pyjama. Sehr gut. Kannst du noch lachen, weil du Perfekt. es witzig gefunden hast? Kannst du lachen, weil du es lustig gefunden hast? Ja, warum nicht, ne? Wir sind hier an einem Ort, wo eigentlich ein normaler Mensch nicht herkommt. Wir sind hier im Berntor innen. Hm? Und da gehe ich suchen. Ich schätze mal, das sind schon 5 Meter mindestens. Los. Oh, ich stehe wieder auf meine Äste. Sehr gut. Joel steht wieder auf seine Äste. Und es geht immer weiter hoch. Der Joel hat übrigens extreme Höhenangst. Also schon ab 2 Meter fängt das Bein an zu zittern. Und in diesem Berntor vom Murten ist es wirklich. Man sieht einfach alles runter innen nach. Langsam. Du bist nicht hoch. So. Das ist alles nicht gespielt, die Angst, die er da zeigt. Wirklich nicht, das ist seine reale Angst. Da bin ich, Patrick. Oben. Mindestens, sagen wir, 20 Meter. Wir sind hier im Berntor oben. Ich habe Höhenangst. Und du bist ein Arsch. Ja, genau. Das hat er schon einmal in seinem Leben jemandem gesagt, hat mir dann gesagt, und zwar mir da, weil es real war. Ein richtiges, dummes Arsch. Liebe Grüße und verpiss dich. Und jetzt gehen wir runter. Ganz schnell. Hü, hopp, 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 hopp. Merci. Jetzt kommt erst der beste Teil vom ganzen Video. Meine Damen und Herren, geniessen die nächsten 3 oder 4 Minuten und die sind einfach köstlich. Guten Abend. Guten Abend, Joel. Ich habe alles geschafft im Fall. Alles geschafft. Alles geschafft. Das heisst für mich keine Strafaufgabe. Ja gut, so einfach ist das natürlich nicht. Das ist meine Challenge. Sprich, natürlich gibt es eine Strafe. Also, kommst du nicht einfach so weg. Was denkst du, warum stehen wir hier vor der Bühne? Nicht die Ernst. Der Grund ist ganz einfach. Im Programm vom Weihnachtsmarkt Murten steht nämlich heute am Abend am 8.45 Special Act auf der Bühne. Du Und rat mal, wer das so ist. ein Arsch. Ich habe wirklich Murten Tourismus ein Mail geschrieben, wir wollen ein Prank-Video machen. Der Kollege ist im Weihnachtsbaumkostüm unterwegs. Könnte er irgendwie am Abend mal auf der Bühne singen? Dann haben sie gesagt, ja, wir schreiben doch gerade noch Special Act ins Programm rein, damit so viele Leute wie möglich haben, die vor der Bühne warten auf ihn. Seitdem, liebe Murten, einfach noch ein Stückchen mehr. Einfach absolut Legenden, die bei Murten Tourismus arbeiten. Ich bin auch nicht der Special Act, das bist du. Und es wird folgendermaßen sein: Du hast 10 Minuten Zeit, die Leute unterhalten, in Weihnachtsstimmung bringen. Du hast ja vorher ein Versli bekommen, ein lustiges. Das wirst du vor erzählen vor allen Leuten. Plus wirst du noch ein wunderschönes Weihnachtslied können singen vor all diesen wunderschönen Leuten Was? hier. Ich habe Siehst du, keinen wenn du auf der Bühne bist? Das ist das Nein. Lied, das kennt jeder. Also das wirst du schon können mitsingen, ist nicht das Patrick, Problem. jetzt ohne Scheiß. Jetzt Also. muss ich schnell Klartext reden. Nee, Los, warte, wirklich. du hast jetzt noch Ich 5 Minuten gehe Zeit. nicht auf die Bühne, weil wir sind hier in Murten. Wir kennen hier jeden. Eine Ewigkeit später. Meine Damen und Herren. Also, ich bin nicht betrunken. Ja, das kann ich schon mal sagen. Anfangen tue ich mit einem Versli. Irgendjemand von hier hat mir müssen ein Versli beibringen. Kurz und bündig. Samichlaus, du lieber Mann, gib mir doch dein Pyjama. Perfekt. Habt ihr gehört, wie die Leute gelacht haben vor Freude? Was mache ich hier? Ich weiss es genau. Ich weiss. Achtung! Last Christmas you gave me my heart, but the very next day you gave it away. This year you saved me from tears. Kleiner weiterer Fun Fact, nicht mal so richtig, aber wir haben im Publikum noch selber gemachte Schilder verteilt, die ich gemacht habe, wo drauf steht: „Joel, ich liebe dich, du bist der Beste, Joel, let's go.“ Und wir haben eins gehabt, wo heisst: „Joel, ich will ein Kind von dir.“ Und dem Joel, seine Schwester, ist im Publikum gestanden und wir haben die Schilder einfach verteilt. Und seine Schwester hat das Schild bekommen: „Joel, ich will ein Kind von dir.“ Sweet Home Alabama. Last Christmas I gave you my heart. Oh, the very next day I gave it away. This year you saved me from tears. I give it to someone special. Leute! Und last Christmas I gave you my heart. Jetzt müsst ihr wirklich mal hören, die Leute haben wirklich Vollgas angefangen mitsingen. Dann. Und da bin ich wirklich so nebendran gestanden, so, was? Und die Leute einfach Vollgas den Joel unterstützt. So cool gewesen. But the very next day I give it away. Last Christmas Ja, stimmt. Die hure Konfetti-Kanone. Gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year you saved me from 10 years, I gave it to someone special. Lover, heart, man on cover, but you love him apart. Maybe next year I give it to someone, give it to someone special. Das war es gewesen. Die schlimmsten 4 Minuten von meinem gesamten Leben. Merci, Die schönsten 10 Minuten von meinem Leben. habt ihr da teilgenommen. Nein, gibt's nicht. Ja, genau, nein, alle noch anfangen Zugaben rufen. Das war das Geilste gewesen. Und der Joel einfach so, nein, hör ganz sicher nicht. No. Merci vielmals. Ah, es war absolut Legende gewesen, das Video. Okay.